Kommen wir zur nächsten Scheißsituation. Perfekt, tolle Überleitung. Danke dafür. Das macht mir richtig Freude jetzt. Ja, du. Sprechreiz mit Lena und Hauke. Hallöchen, schönen guten Tag. Hallo. Hallo. Na? Wie geht's? Wie ist es? Es ist Ach toll. du, Es ist man toll. klagt ja nicht. ja nicht. Ich wusste das so und lange. selbst. Ich wusste das so lange. Ich lieb's einfach. Guck mal, ich kann ein bisschen zumindest in dein Gehirn schauen mittlerweile. Das haben wir erreicht nach dieser ganzen Zeit, die wir jetzt diesen Podcast machen, dass ich ein bisschen mehr in dein Gehirn schauen kann. Ich glaube aber, das hätten Gehe ich auch nachher viele lieber jetzt nochmal erraten 10 können. Minuten auf TikTok, quasi Browser-History löschen. Ey, ich habe dir gerade ein sehr lustiges TikTok geschickt. Das ist nämlich immer das Ja. Ding, Leute. Hauke versucht ja schon immer mal im Leben so ein bisschen gesünderen Umgang mit Social Media zu finden und hat auch schon Bock, eigentlich sich von manchen Plattformen so ein bisschen zu distanzieren. Ich glaube, das kann man so sagen, oder? Da hast du sehr diplomatisch ausgedrückt. Ich finde Ja. TikTok komplett kacke und will Genau. mit der Plattform absolut nichts am Hut haben, weil die meine Lebenszeit stiehlt. Ja, und ich bin der kleine Teufel auf deiner Schulter und schicke dir zwischendurch lustige TikToks, weil ich so denke, das findet er bestimmt richtig witzig, weil ich das auch verführt richtig mich alles witzig nicht. finde. Ja, aber fandst du das gerade eben, was ich dir geschickt habe, fandst du das lustig? Doch, War das ist ganz lustig, aber irgendwie, Ja, ne? ich bin zumindest schon an einem Punkt angekommen in meiner Anti-Stiel mir meine Zeitreise, in dem mein Gehirn nicht danach denkt, fütter mir mehr davon in meinen kleinen Rachen, Das ist sondern gut. hast du schon mal von Magic gehört? Oh mein Gott. So funktioniert mein Gehirn mittlerweile. Ja. So, wir könnten auch Karten anfassen. Ja, aber ich finde so zwischendurch, gerade wenn du sagst, du hast eigentlich einen ganz guten Umgang damit jetzt für dich auch gefunden, dass du ab und zu mal ein lustiges Video ist cool und dann machst du den Bums wieder aus, ist ja absolut gesund und gut. Ne? Das ist doch ein gesundes Maß, auf das Absolut, man das so auch läuft's auch. begrenzen kann. Ja, das ist doch gut. Also habe ich die heilige Erlaubnis, dir weiterhin, wie ein kleines Teufelchen, auch zwischendurch natürlich, aber dir lustige TikToks zu schicken. Finde ich gut. Also wäre mir lieber, wenn du mir das nicht schickst, ehrlich gesagt. Das würde schon, also ich muss sagen, ich glaube, ich werde dann so passiv in meinem Kopf, wird dann unsere Konversation in so einen niedrigeren Qualitätsrang geschoben. Wow. Okay, ich lade Ist schon die so, wenn dann man so ab jetzt- anfängt, so. Ja, ich lade die dann runter und dann schicke ich sie dir direkt in WhatsApp. Weißt du, da musst du Also ich nicht habe einen mal Kumpel, der WhatsApp schickt mir auf verlassen. Instagram schickt er mir täglich so Magic-Memes. Da gucke ich schon mal rein. So. Aha, Aber das ist okay. auch mehr so, da gucke ich so 3 und dann reicht's auch. Okay, verstehe. Ja gut, ich versuche das mit einer geringen Dosis weiterzuführen. Weißt du, ich mache das dann so ab und zu, um nicht so sehr in deinem Ansehen abzurutschen. So, ne? So habe ich das Ich jetzt weiß auch nicht, es ist halt- verstanden. Instagram sind die Memes immer that's me. Und auf TikTok sind die Memes immer that's the others. Findest du, das ist so der Unterschied? Was war das Meme, was du mir gerade geschickt hast? Das stimmt, das war so eins von der letzteren Kategorie. Aber ich habe tatsächlich, es kommt glaub ich, TikTok drauf an, lacht wie über der Algorithmus andere, so ist. Instagram lacht über sich selbst. Beides ist aber manchmal ein bisschen nervig. Interessanter Gedanke. Ich habe trotzdem das Gefühl, ich meine, es wird ja halt sehr viel Content gespiegelt, ne? Aber vielleicht muss ich mit Ist ja vielleicht auch, weil mit der Brille mal darauf schauen, was performt auf welcher Plattform, ne? Und mir mal so bei Creatern, die beides ich versuche machen, mir immer so anschauen. Formeln. Das ist ja Threads ist /Reddit, dieses /r that happened ist für mich Threads. Jedes Mal, wenn mir irgendeine Plattform was davon vorschlägt, sind das immer irgendwelche, klar, genau so ist das passiert, Geschichten. Neulich bist du im so ein Supermarkt Alman, der so steht jemand. Geschichten auf dem Polanergarten Oh Mann, ey, unterschreibt? es sind immer solche Bist du so Geschichten, einer? wo man am Ende irgendwie so geil dasteht und so. Das ist so fremdschämig einfach. So, neulich stehe ich im Supermarkt mit meinem Badshirt. Auf einmal hinter mir jemand so, oh mein Gott, hört sie sowas? Und ich so, Entschuldigung. Auf einmal dreht sich der ältere Herr vor mir um, #relatable. Und ich so, oh Mann, ey, halt dein Maul! Das ist doch so nicht passiert! Oh, du bist wirklich so ein Typ, der überall drunter schreibt, unter jede niedliche Story, so Geschichten aus dem Polanergarten. Nee, also wenn das ehrliche, schöne Geschichten sind, aber sind's ja nicht auf Threads. Das sind immer schlimme Geschichten, wo die Welt schlecht dargestellt wird. Okay. Aber ich lese auch nicht mehr auf Threads. Vielleicht jetzt, es ist, aber fairerweise, ich finde, die Paulanergarten-Leute unserer Zeit sind die Leute, die immer drunter schreiben, also mein Algorithmus zeigt mir sowas nicht mehr. Da muss man sich mal die Zeit nehmen und den Algorithmus das beibringen. Und so, ich so, ja, okay. Klar, wenn ich mir nur so schöne Bilderbücher aus der Bibliothek hole, so, dann habe ich das Gefühl, das ist die beste Bibliothek der Welt. Ja. Wenn ich nie in die Sektion menschliche Geschichte gehe. Ja,
Ich glaube, aber ich finde ganz ehrlich, je nachdem, wie man halt so den eigenen Social-Media-Konsum irgendwie ja auch, vielleicht auch begrenzen will oder ne, eben gestalten will, finde ich das auch legitim, wenn man sagt, hey, Instagram Reels zu schauen ist irgendwie mein Safe Space und da forme ich mir das so, dass ich guten Input bekomme. Dann aber das ist auch nicht, was ich euch sage, ne? Ihr könnt so viel Instagram gucken, alle wie ihr wollt. Ja. So, ne? Also voll schön. Besonders unsere Reels, hallo, die natürlich, die immer liken. Ich selber merke einfach, dass das mein Leben nicht immer wirklich vor. Aber ich finde Instagram noch nicht mal so schlimm. Aber so TikTok, ich habe halt immer das Gefühl, die App stiehlt mir einfach so ein bisschen Zeit. So, ich habe da nicht so das Gefühl, dass ich da so viel lerne oder so. Aber ja klar, wenn ich mich jetzt hinsetzen würde und dem Algorithmus von TikTok beibringen, dass ich lieber mehr Mindblow Academy Sachen sehen wollen würde oder so, dann würde ich da vielleicht auch mehr lernen, aber die Muße habe ich einfach nicht so richtig. Ich würde dich halt super gerne mehr als Creator sehen auf diesen Plattformen. Ich nicht. Das ist halt ein Ding. Ich würde super gerne, einfach wie du in die Kamera laberst, mir deine letzte Lieblingskarte zeigst, weil das ist ja meine Experience, die ich vor jeder Aufnahme habe. Ihr müsst euch das so vorstellen, Leute. Wir betreten diesen Call. Da ist Hauke eigentlich schon dabei, er ist so mit halber Anwesenheit da. Ich bin mit halber Anwesenheit da, weil ich einen Kaffee noch mache und irgendwie mein Frühstück mir reinzimmer. Und Hauke sortiert noch seine Magic-Karten, weil wir brauchen so eine Anlaufphase. Genau, exakt. Das ist die stille Vereinbarung dieser ganzen ersten halben Stunde bis Stunde, die wir abhängen. Und es ist auch so ein bisschen Freundschaftszeit. Wir hängen so ein bisschen ab. Und dann irgendwann kommt auch der Punkt, wo er dann eine Karte halbe nach der Stunde anderen, bis Stunde. Das sind 2 Stunden in der Regel. Nein, dabei machen sie Doch, heute ist die Aufnahme um 8 angefangen. Um 8, Nein, also um nicht 20 Uhr für meine Zeit. So, doch, und um 18 Uhr haben wir uns getroffen. Ich kann in die Aufnahme. Ist auch egal. 18:06 oder 20:06 oder so ist die erste Aufnahme angefangen. Ist auch egal, aber da haben wir schon Dinge vorbereitet. In der letzten Stunde haben wir schon. Wer guckt schon auf die Uhr? Nee, da haben wir schon die Sprachis runtergeladen und so. Warte, was wollte ich sagen? Ach so, und dieser Moment von, weißt du, dieser Punkt, wo du einfach nur noch so random Karten zeigst. Guck mal, die Karte, die ist richtig cool. So, das wäre für mich schon real, dass ich mir reinziehen würde auch. Und ich glaube, das würden die Leute auch von dir sehen wollen. Ja, genau, sowas, ne? Jetzt zeigt er gerade irgendeine Karte hier Jax ist the Troublemaker in Foil, ist die schön, ey. Ja, und also das wäre für mich ein Content-Piece, das mich happy machen würde. So, ich scroll so durch und plötzlich bist du da, guck mal, ich habe hier eine Karte gefunden, die finde ich richtig toll, weil ich das Artwork schön finde. Die ist aber voll Müll im Spiel, weil eigentlich braucht man die gar nicht. Aber ich würde jetzt gerne ein Deck bauen, die nur aus solchen Karten besteht. Das so sind alle meine Decks. Genau, aber deswegen denke ich mir so, das ist der Content, den ich von dir auch gerne mehr sehen würde, tatsächlich. Ich bekomme den ja aber ich finde es auch einfach fair, dass andere Leute auch was davon haben. Weißt du? Nee. Finde ich süß. Nee, okay. Ja gut, dann bleibt das mal. Können mich ja besuchen. Ja. Mit mir Magic spielen. Das fände ich besser. Ey, wenn wir irgendwann ein Live-Event machen, ich glaube, es muss so Tische geben dann auch, wo man spielen kann, ne? Wo so die Leute Magic geil. spielen 3 Tage, 2 Tage spielen, 1 Tag Loga. Wizards of the Coast, wir müssen mal reden. Ey, ich hab's aufgegeben. Die wissen nicht, dass ich existiere aus irgendeinem Grund. Im Grunde bin ich der interessanteste Deckbilder, den sie zur Verfügung hätten, aber nee. Ey, nee, die wissen schon, ich habe bei der Gamescom, bin ich zum Stand hin und habe gesagt, hallo, ich würde gerne für meinen Kumpel Hauki, dem würde ich gerne was mitbringen. Und ich habe für dich auch was bekommen. Ne? Also das stimmt, du existierst schon. Du existierst schon auch. Aber ja, das wäre auf jeden Fall toll. Zum Beispiel so ein Live-Event dann ein bisschen. Diese Karte hast du bekommen. Romantisches Rendezvous aus dem Spider-Man-Set, also Romantic Rendezvous. Das ist eine der wenigen deutschen Karten, die ich habe. Ja, ich glaube wenn wir so ein Live-Event machen, so kleine Goodie-Bags mit so einem Magic-Booster drin, das wäre schon geil. Das würde ich sehen. Geil. Und dann noch irgend so ein Hobby, irgend so ein DIY. Ich mache allen so Jumpstart-Decks, so 20 Kartendecks einfach. Und jeder kann einfach, alle können spielen einfach. Ist auch gar nicht aufwendig. So. Das ist so richtig geil. Utopisch. Aber ja. Oh Mann, ey, ich habe so Bock darauf, irgendwie dieses Jahr mal so ein kleines Live-Event zu planen. Da müssen wir uns mal wirklich dahinter klemmen. Das wäre halt richtig, richtig schön. Das ist nur mal so schwer abzuschätzen, ob uns genug Leute zuhören, die auch wirklich dann Bock haben und so committed sind, dass sie zu einem Live-Event kommen. Ich finde das immer super schwer einzuschätzen. So, ne, das ist halt, klar, es gibt dann Leute, die das hören, aber nicht alle, die irgendwie einen Podcast beim Sport, beim Arbeiten hören und so, sagen dann, ja, das gebe ich mir auch in Live. So, aber ich glaube, das wäre schon cool. So mal live geben. Ein Raum voller Spreizis fände ich schon richtig spreizend. Wäre schon cute. Wäre wirklich cute. Hätte ich Bock drauf. Ja, müssen wir mal gucken. Vielleicht lässt sich da ja was regeln dieses Jahr, ne? Ja, was schnaubst du so? Social Media ist für mich ja immer so ein Thema.
Ja. Ja, es ist so. Nö, ich nutze das ganz gerne so 10 Minuten am Tag selber. Ja. Aber wobei, ich nutze zum Beispiel Twitch und YouTube nutze ich ja richtig viel, wenn man das jetzt so als Social Media zählen wollen würde. Weil ich glaube, wir meinen beide eher so klassische Plattformen, ne? Aber deswegen meine ich, ne, so das ist halt ein Unterschied, ob du eine Plattform mehr als Creator nutzt oder mehr als User. Also ob man berühmt sein will oder anderen dabei zugucken. Ob man sich einen Namen machen will. Geht es darum darum auch in unserer ersten Sprache? Könnte das sein? Ach, jetzt wo du sagst. Ja. Und damit starten wir nämlich mal in die erste Sprache. Es ist eine Textsprache, auch bewusst in dem Fall. Ich glaube, es geht ein bisschen um Anonymität. Ich lese einfach mal vor. Ich traue mich keine Sprache zu machen, da ich noch nicht überall geoutet bin. Aber vielleicht findet ihr die Frage trotzdem fun. Im Sommer werde ich in meinen Geschlechtseintrag, im Sommer werde ich meinen Geschlechtseintrag und Vornamen ändern. Ich habe einfach keine Ahnung, wie ich mir selbst einen Namen aussuchen soll. Ich möchte nicht wegen meines Namens auffallen, aber auch keinen Namen wählen, den schon 3 bis 10 bekommen haben. Die häufigsten Mädchennamen in meinem Geburtsjahrzehnt waren Anna, Julia, Sarah oder Sarah in verschiedenen Schreibweisen, Lisa, Laura, Katharina, Vanessa, Lena, Jennifer und Annika. Was glaubt ihr, macht einen Namen aus, der zur Person passt? Liebe Grüße und danke für den tollen Podcast. Oh, ich finde das so spannend, weil also die wenigsten von uns sind ja in dieser Situation, wo man selber sich einen Namen aussucht. Sei es jetzt mal abgesehen von, was ist mein Gamer-Tag in irgendeinem Spiel. So, ne? Was ja auch interessant ist, ne? Aber ist klar. Auch super spannend. Und wenn ich sowas mache, da geht es mir manchmal auch um den Klang, dass ich dann so gucke, okay, was ist der Klang davon? Wie fühlt sich das an, wenn ich das ausspreche? Oder wie hören sich die Laute darin an? Das ist, finde ich, total interessant, so da so ein bisschen drauf zu achten. Aber es ist so witzig, weil man ja oft auch dann, ne, wenn man so überlegt oder wenn junge Eltern jetzt vielleicht überlegen, wie nennen wir unser Kind, hat man ja ganz oft das Problem, dass man so denkt, bei dem Namen muss ich aber an diesen einen blöden Schulkameraden denken. Ja. Oder, das, ne, die mochte ich gar nicht. Oder nee, so hieß mein Ex-Freund. So diese ganzen, ne, oder meine Lehrerin, die hieß aber so. Ja. Und auch die grundsätzliche Idee kann ich hier natürlich gut verstehen, dass man sagt, ich möchte auch nicht einen Namen haben, den irgendwie jeder hat und den Menschen 100-mal gehört hat. Das ist ja auch nachvollziehbarerweise vielleicht nicht super spannend. Ja, und trotzdem sind ja auch Namen dann manchmal, dadurch, dass es ja in gewissen Jahren so Trendnamen gibt, sind ja manchmal auch diese Namen dann so fast wie so eine Art von Zugehörigkeit, dann von so einer Generation schon fast. Also natürlich gibt es immer Namen, die super individuell sind und so, aber das ist halt so spannend, ne? Weil damit kann man ja auch manchmal ganz viel darüber ablesen, so in welchem Alter eine Person vielleicht ist. Stimmt natürlich auch nicht immer. Aber das ist super interessant, halt später im Leben dann an diesem Punkt zu sein, zu überlegen, okay, wie will ich denn jetzt heißen? Weil das ist ja auch nichts, was man so, dann ändere ich das in 2 Wochen wieder. Das ist schon krass. Ich glaube, was man halt immer überlegen kann, ist, dass man einen Doppelnamen nimmt, weil dann hat man so, weißt du, wenn du dann einen Spitznamen vielleicht auch irgendwann haben willst, dann hast du so 2 Namen, mit denen du das machen kannst. Das finde ich immer ganz cool, so in die Richtung zu überlegen. Krass. Ja, Klang, wie gesagt, einen Doppelnamen würde ich auf jeden Fall nehmen, weil bei mir ist so, ne, ich bin auch hier genau die Generation anscheinend mit dem populären Namen hier mit Lena und es ist halt sehr kurz. Das ist gefühlt schon ein Spitzname. Da ist so, also außer Leni. Ja, aber ich weiß, was du meinst. So, ne? Es ist so, der kommt schnell durch. Der kommt schon durch. Ich habe auch keinen Doppelnamen. Das ist so pragmatisch. So ein pragmatischer Name. Da ist nicht viel mehr zu holen bei diesem Namen. So, sehr pragmatisch. Wir haben hier 2 Silben, dann sind wir durch. Die Grundidee so spannend. Also so, wie du schon sagst, ne, überhaupt, ich habe am Anfang noch die ganze Zeit gedacht, als wir die jetzt so gelesen haben, dachte ich erst, weiß nicht, ob ich da der Richtige bin, da so, das auch so zu beurteilen, was zu sagen. Aber als dann die grundsätzliche Frage natürlich einfach kommt, wie sucht man sich denn Namen aus, der zu einer Person passt? So. Ja. Und das ist halt das Ding, weil natürlich, sorry. Findest du, Hauke passt zu mir? Ja, das passt, aber das ist genau der Punkt. Ne? Wenn ich ein Baby bekomme und dem Baby einen Namen gebe, weiß ich ja noch nie, wie das ist. Und der Name passt dann einfach irgendwann zu der Person, weil man die Person kennenlernt und es bedingt sich ja so gegenseitig. Aber dann später sagen zu können, okay, jetzt nehme ich mir irgendeinen Namen und dann
habe ich das Gefühl, der muss zu mir passen. Und man hatte nicht das Gefühl, dass der Name irgendwann automatisch zu einem passt, weil man so eine Einheit mit diesem Namen schon jahrzehntelang vielleicht ist. Oder weil man halt als Baby auf die Welt gekommen ist, man hat diesen Namen bekommen und dann ist es halt so, ne? So deswegen, für mich bist du ein Hauke. Ja. Ich wüsste jetzt Durftest auch nicht. Im Englischunterricht, weiß ich noch, durften wir uns einen anderen Namen aussuchen. Namen geben durfte. Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaube, das hattet ihr das auch? Klasse, aber ich weiß es nicht mehr, was ich da genommen habe. Genau, das war bei uns auch so. 4. Klasse oder so hatten wir das. Und ich habe, glaube ich, damals Ben genommen. Auch so voll langweilig so. Boah, aber das ist ja auch immer super interessant. Aber ich weiß noch, wie cool ich das damals fand, mir einen anderen Namen auszusuchen. Ja, und gutes Kriterium, vielleicht neben Klang und vielleicht ein Doppelnamen wegen Spitznamen, dass man cute Spitznamen auch haben kann. Wäre noch ein Kriterium, vielleicht ein Name, der in möglichst vielen Sprachen richtig cool klingt und den in möglichst vielen Sprachen man auch aussprechen kann. Ja. Weißt du, das wäre auch noch ein Thema. Also wir haben viele internationale Paare und da spielt das natürlich auch mal eine richtig große Rolle. So kann man den Namen auf Japanisch schreiben. Wie sieht der geschrieben aus? Wie klingt der? Wollen wir einen Namen, den man in Kanji schreiben kann, also in japanischen chinesischen Schriftzeichen oder einen, den man in Umschrift schreibt quasi? Das spielt ja auch immer nochmal eine Rolle. Weil das ist auch interessant. Ist ein Name potenziell in einer anderen Sprache irgendwas Positives oder Negatives? Ja, genau. Ich habe hier neulich eine Moi getroffen. Und das ist halt voll geil. Das ist ja einfach gut auf Plattdeutsch, ne? Schön, Wort Moi. So. Und die heißt einfach Moi. Und ich habe ja auch sowas, Alter, das ist einer der geilsten Namen, die ich je gehört habe. So ein übelster Nischenfall, so Plattdeutsch einfach so. Mega geil, ja. Die kommt aus dem Sudan und heißt einfach Moi. Mega geil. Und ich war halt so, Mann, ist das ein Hammername, ey. Und ich habe hier auch schon mal eine Frisia getroffen, die heißt einfach Friesland. Ist halb Chinesin, halb Australierin, heißt einfach Frisia. Wie geil. Also wie Friesland auf Englisch. Und ich war so, okay, mega. Ja, wirklich gut. Oh Mann. Okay, ich wette, von euch haben jetzt auch richtig viele noch weitere Kategorien, in denen man da denken sollte, weitere Ideen oder weitere Dinge, die man berücksichtigen kann. Schreibt es bitte in die Kommentare und schreibt bitte auch die schönsten Namen in die Kommentare, die ihr jemals gehört habt. Weil ich finde es wirklich, man kann da an so viele Dinge noch denken. Wenn du dir einen anderen Namen, also jetzt auch so, wenn du würdest du einen geschlechterdefinierenden Namen nehmen? Also wäre dir das wichtig? Ich finde das super spannend. Also wenn ich jetzt irgendwie wüsste, ich bekomme ein Kind, finde ich tatsächlich so komplett neutrale Namen auch cool. So, ne, die gar nicht jetzt unbedingt so. Gibt es im Japanischen auch viel. Also Namen, die einfach für beide Geschlechter potenziell funktionieren. Gibt's sowas wie so Kim oder so. Stimmt. Ja, hier gibt es so Yuki, kann man auch mit beiden Geschlechtern haben. Und so gibt es ein paar. Ja, und also generell. Das ist halt krass. Das ist auch deswegen, es ist ja auch nicht einfach so, wenn man ein Kind bekommt, das zu überlegen, weil du musst ja auch überlegen. So, du hast ja so diese Gedanken mit, okay, wir kennen die Person noch gar nicht, oh Gott. Ja. Fühlt sich irgendwie nach zu viel Verantwortung an. Ich glaube, das ist das Ding, ne? So, das, so und dann. Es gibt ja so eine offensichtliche Liste an Namen, das kann es nicht machen, ne? Also es gibt so alte Namen, es gibt Friesisch Fictis, kann man heißen, so. Also es ist ein Name, Fictis. Oh nein! So, und es gibt ja auch einen Punkt, an dem, glaube ich, der deutsche Staat sagt, nee, jetzt reicht's. Da gibt es immer eine Liste. Die geben jedes Jahr so eine Liste abgelehnter Namen raus. Das wäre vielleicht auch, wenn man so ein bisschen irgendwann war da mal Verleih nix drauf, glaube ich. Ja. Wenn man so ein bisschen die Challenge will, könnte man versuchen, da an dem Rand des Möglichen zu arbeiten. Weiß ich auch nicht. Das ist halt eine super gute. Also, wenn ich jetzt ernsthaft darüber nachdenken soll, würde ich, glaube ich kann mich in die Situation jetzt natürlich nur schwer reindenken, ne? Aber ich würde wahrscheinlich darüber nachdenken, an was möchte ich erinnert werden, was möchte ich fühlen, wenn ich meinen eigenen Namen höre. Weil für mich zum Beispiel ist Hauke als Name ganz schön, weil ich mittlerweile schon sage, dass meine friesischen Wurzeln sind ein Teil meiner Identität und wenn ich meinen Namen höre, denke ich daran, wie stolz meine Oma war, dass ich einen friesischen Namen hatte und dass ich nach Hauke Hein heiße, der ein wichtiger Charakter in der Kultur ist, aus der ich halt komme und das finde ich total schön und ich finde das schön, einen kulturellen Aspekt in meinem Namen zu haben, mit dem ich mich identifizieren kann. Ja, oder irgendwelche und Hauke Hein ist ein positiver Charakter, so, ne? Also, so, das ist halt schön. Wenn Leute fragen, auch so die Bedeutung ursprünglich ist ja so der Denkende, das passt halt grundsätzlich jetzt auch nicht ganz so schlecht, so. Oder wenn du so nach der Lieblingsoma, irgendwie so, weißt du, den Namen irgendwie von der Lieblingsoma mit drin als Zweitnamen oder so. Das finde ich auch schön, das ist wirklich schön, ja. Hatte meine Schwester auch, die hatte beide Namen der Omas mit drin, weil sie das einzige Mädchen war und dann mussten die kann ein Gewinn oder ein Verlust sein.
Je nachdem, wie das so generationstechnisch dann auch so funktioniert, ob die Namen schon ein Comeback haben oder ob das noch dann eher in der Schule ein bisschen komisch ist vielleicht. Aber ja. Ich glaube, es ist immer schön, wenn der Name dir eine Identität anbietet, aber genug Raum lässt, selber auch noch eine darin zu finden. Und darum bin ich nicht so ein Fan von zum Beispiel so die Namen der Eltern als zweiten Vornamen und so. Ich kann das zwar grundsätzlich verstehen, wenn das eine Tradition ist, aber ich glaube, man hat immer so ein bisschen auch so eine Last geht damit natürlich gerne auch einher, so, ne? So, es ist halt was komplett anderes, wenn ich mir selber das aussuche, so den Zweitnamen oder den Namen meiner Mutter als Zweitnamen zu haben, versus meine Mutter sagt, du musst meinen Namen auch haben. Ja. So, oder so Hauke Junior. So stell dir vor. So, das ist so, ich möchte auch ganz deutlich machen, dass ich mich mit diesem Kind nur selbst verwirkliche. Das ist so, ich möchte das nochmal unterstreichen an dieser Stelle. Dieses Kind hat keine eigene Identität. Es muss schon, das ist ja manchmal es auch ist so ein weiteres Körperteil Tradition von und mir. so. Ja. Aber ich glaube, grundsätzlich ist das immer eine gute Frage. Was möchte ich eigentlich fühlen, wenn ich meinen Namen höre? Und dein Name ist was, das steht dir zu. Und das ist was, das aus gutem Grund zum Glück die meisten anderen Menschen auch respektieren, dass das was ist, das ein Teil deiner Identität ist. Und auch wenn ein Name einen praktischen Zweck hat, ne, für manche Menschen ist das grundsätzlich einfach jemandem eine Identität, also jemanden identifizieren können. Manchmal ist das in bestimmten Kulturen auch, aus welchem Kulturkreis kommt man. Manchmal gehört leider auch Geschlecht dazu. Was für ein Geschlecht geht damit einher? Und all diese Fragen kann man sich ja stellen. So, warum sind die mir wichtig? Warum sind die mir vielleicht nicht wichtig? Und warum möchte ich irgendeinen davon haben? Ich glaube, danach würde ich jetzt mal so ganz pragmatisch gesagt das so aussuchen. Wenn ich sage, hey, ich möchte nicht so klingen, als wäre ich 80 Jahre alt, dann würde ich mir jetzt vielleicht nicht Detlef Gisela nehmen, ohne dass jemandem zu nahe treten zu wollen. Das ist nicht mal ein schlimmer Name. Ist auch immer, das ist zum Beispiel auch immer ganz schön, wenn ich hier mal so meiner Partnerin Namen vorschlage, hört sie manchmal einen Namen und sagt, hey, klingt doch mega schön. Als ich zu ihr meinte Wolfram, meinte sie, voll der schöne Name. Für sie klingt das halt hübsch. So. Und das ist halt diese das halt nicht so mit dran. Klangkomponente. So. Ne? Das ist so dieses fast schon, ich will jetzt nicht sagen, aber so wie singen, aber wie er sich halt einfach ein Klang anfühlt, auch wenn man ihn ausspricht, wenn man ihn hört. Und ich glaube, das ist auch interessant, wenn man sich einfach mal eine Liste macht an Namen, die man schön findet, dann zu schauen, was haben die denn gemeinsam? Ist es irgendwie der Klang? Ist es die Anzahl der Silben? Ist es irgendwie so der Rhythmus, wenn man es ausspricht, dass man so ein bisschen guckt, okay, was ist so der gemeinsame Nenner davon? Warum finde ich die gut? Und vielleicht hat man irgendwie ähnliche Laute darin. Und dann kann man sozusagen mit der Information ja auch weiter schauen, was es sonst noch so gibt an Namen. Ja, aber es ist auf jeden Fall eine spannende Suche. Ich finde es ganz aufregend. Vor allem es ist so krass, es ist einfach es ist ja so ein Neuanfang. Und ich finde das auch irgendwie schön, weil ich glaube, dieser Punkt, an dem man dann ist, dass man sagt, so, und jetzt kommt der neue Name und jetzt wird das alles offiziell gemacht. Und das ist auch der Name, ja, unter dem ich jetzt einfach so, ne, quasi nochmal neu auf die Welt komme, quasi. Und super, super schön. Deswegen, du wirst, glaube ich, den richtigen Namen für dich finden. Ich hoffe, wir konnten ein bisschen helfen mit dem Input. Und, liebe Spreizis, der Auftrag bleibt, ihr schreibt jetzt die wirklich allerschönsten Namen, die ihr jemals gehört habt, schreibt ihr bitte alle in die Kommis und stell mal vor, vielleicht ist der Name dabei. Und dann wird es der Name, den ihr vorgeschlagen habt. Und das wäre ja wohl das Schönste der Welt. Stell mal vor, am Ende hat die Spreizi-Community jemandem irgendwie zum neuen Namen verholfen. Das wäre ja wohl das Süßeste der Welt. Könnte ich fast heulen, so süß finde ich das. Oh, ich hoffe, wir sehen uns dann in Loga mit neuem Namen. Würde mich interessieren, was es geworden ist. Ja, wir müssen dann in Loga machen wir dann Namensschilderpflicht auch, ne? Und dann haben wir so, dann sehen wir auch direkt, wie alle heißen. Das finde ich gut. Ich glaube, ich würde uns mal die nächste Sprache geben. Mach mal. Und wie wir das manchmal so haben, ist das, glaube ich, ich glaube, gerade so im älter werden jetzt eine Menge von uns beschäftigt. Und damit meine ich jetzt nicht so 80 sein, sondern mehr so, während man halt sich entwickelt und so. Das ist ja hier gerne auch mal Thema, so persönliche Entwicklung über die Jahre. Aber ich spiele sie mal ab. Ich spiele sie mal ab. Hallo ihr zwei. Ich bin's nochmal mit einer Sprache. Und zwar habe ich die letzte Folge Sprechreiz gehört. Und da kam bei mir die Frage auf, wie geht ihr mit Freundschaften um, die auseinandergegangen sind? Ich habe vor ein paar Monaten eine Freundin verloren. Das ist auch sehr unschön auseinandergegangen, sehr im Streit. Und für mich gibt es keinen Weg zurück mehr, weil da sind Worte gefallen, die ich einfach auch nicht verzeihen kann.
Und das Problem ist, dass ich in einem sehr kleinen Ort wohne, unsere Kinder in denselben Kindergarten gehen und wir auch beide im Elternbeirat sind. Das heißt, wir treffen zwangsläufig aufeinander. Und jetzt ist die Frage, wie man damit umgeht. Ich will nicht, dass das auch vor allem nicht vor anderen Leuten nochmal hochkocht, aber ich bin auch ein bisschen wütend. Und jetzt ist die Frage, wie kann ich da an mir arbeiten, beziehungsweise soll ich an mir arbeiten, sollte ich das machen und wie würdet ihr damit umgehen? Ich freue mich auf eure Antwort und liebe Grüße an alle Spreizis. Richtig gute Frage. Boah. Ich wünschte, ich hätte damals, als ich in der Situation war, einen Podcast gehabt, wo ich genau diese Frage hätte hinschicken können. Ganz ehrlich. Das ist so eine Frage, die man sich häufiger stellt, ne? Also gerade dieses, dass es unschön auseinanderging. Ich hatte das nicht oft in meinem Leben, aber ich hatte das in der Schulzeit mit einer Freundin und das war richtig traurig, weil es hat sich angefühlt auch wie echt Herzschmerz, weil am Ende ist es Herzschmerz, ne? Man kann auch bei Freundschaften hat man auch Herzschmerz. Und ich war sehr verletzt in dem Moment. Und wir sind aber noch in dieselbe Klasse gegangen. Und das war schon hart auch, ne? Also dieses sich trotzdem noch sehen, trotzdem noch irgendwie dieselben Freunde haben, trotzdem immer irgendwie so miteinander abhängen. Das war schon komisch. Und ich hätte mir auch, also ich habe da irgendwann dann einfach gefühlt auch ganz gut so damit abschließen können. Aber es war trotzdem irgendwie immer noch komisch. Und irgendwie hätte ich mir auch noch im tiefsten Innern, glaube ich, gewünscht, dass man das doch noch besser hätte lösen können. So, und ich weiß nicht, ob es da noch ein weiteres Gespräch war. Das war in dem Fall damals, haben wir das auch versucht. Und es mag in deinem Fall jetzt auch so sein, ne, dass du das irgendwie mehrfach noch versucht hast und irgendwie findet ihr keinen gemeinsamen Nenner oder seid euch da so uneinig oder es waren eben so verletzende Worte, dass du sagst, da ist einfach die Grenze erreicht. So, und ich glaube aber, so würde ich die Person heute mit Abstand irgendwie noch mal treffen, habe ich das Gefühl, dass man selbst oder vielleicht jetzt erst recht nach so viel Zeit darüber noch mal ganz anders reden kann und ganz anders noch mal mit so viel Abstand, wenn so dieser emotionale Druck und das alles so ein bisschen abgefallen ist und so, ne, sich alles beruhigt hat, dass man darüber noch mal reden kann. Deswegen, ich glaube, das ist immer etwas, wo ich so denke, vielleicht ist manchmal dann, ist das jetzt gerade eine Phase und vielleicht gibt es irgendwann doch wieder die Möglichkeit, wieder ein Stückchen zueinander zu finden und irgendwie einen Umgang zu finden, damit es nicht für immer jetzt unangenehm bleibt, weil diese Perspektive fühlt sich halt einfach blöd an, ne? Wenn man weiß, man sieht sich irgendwie, am Ende werden die Kinder noch irgendwie die besten Freunde, das kann man ja auch nicht wissen. Ja. So, und da will ich dir einfach ein bisschen Mut machen, weil vielleicht gibt es irgendwann die Möglichkeit, dass ich sage, wir sprechen da doch nochmal drüber oder man reflektiert das vielleicht doch nochmal oder vielleicht auch gemeinsam kann das irgendwie nochmal aufarbeiten. So, ich glaube, was halt in dem Moment vor allem wichtig ist, dass man damit irgendwie einen Abschluss findet und diese vielleicht auch Wut, die da noch ist und diese Enttäuschung und die Traurigkeit darüber, dass man das gut verarbeitet und nicht nur wegschiebt. So, ich glaube, das ist halt wichtig, ne? Aber es, das wäre auch so ein bisschen mein Rat, so, ne? Also, weil spätestens ab dem Moment, wo jetzt so am Anfang dachte ich so, klingt halt nach einem Konflikt, ist ja auch okay, wenn man entscheidet, hey, wir sind erwachsene Leute, aber gehen jetzt halt getrennte Wege. Ab dem Moment, wo man aber sagt, ich bin auch noch so wütend, ist ja der Konflikt nicht aufgearbeitet. Und ab dem Moment würde ich halt auch sagen, hey, dann leidest du ja auch einfach drunter. Ne? Und ich finde in so Konflikten immer super wichtig, was versuche ich gerade? Ne? Will ich gerade der anderen Seite nur wehtun? Das hatten wir hier auch schon so ein paar Mal als Thema, also wenn es um Trennungen geht zum Beispiel so. Ne? Will ich jetzt meinem Ex-Partner irgendwie die Liebesbriefe zurückschicken, um ihm weh zu tun und eine Message zu senden? Oder tut's mir einfach wirklich besser, wenn die hier nicht mehr rumliegen und ich will die aber auch nicht wegwerfen? Und das muss man sich ja ehrlich fragen, warum tue ich das eigentlich? Und die Frage, warum bin ich eigentlich sauer, ist ja eine super wichtige Frage, weil der nächste Schritt dann sein kann, wie kann ich aufhören, sauer zu sein? Weil das ist ja ein Leidensdruck. Wütend sein ist ja nicht eine gute Situation. Und es gibt leider Leute, die das nicht erkennen und ganz lange und ganz oft und irgendwann ganz so passioniert wütend sind ständig. Aber das ist ja eine negative Emotion, die dir was sagen will. Ne? Das ist ja dein Geist, der sagt, hey, da ist was, das gefällt mir so nicht oder das hat mir so nicht gefallen und das ist für mich noch nicht aufgearbeitet. Und das wäre, glaube ich, so der erste und wichtigste Schritt.
was muss passieren, damit diese Wut potenziell weg ist. Und es kann sein, dass da nochmal geredet werden muss. Es kann sein, dass einfach ein bisschen Zeit vergehen muss. Kann aber auch sein, dass du so wütend bist, weil irgendwas gesagt wurde, was eben ganz besonders doll trifft von dieser Person aus einem ganz besonderen Grund auch. Und daran kann man potenziell ja auch arbeiten, ne? Und merken, warum macht mich das so wütend? Wie kann ich das eventuell, wie kann ich das für mich vielleicht anders einordnen oder damit anders umgehen, damit es eben nicht mehr so wütend ist oder so wehtut. So. Ja, voll. Ich glaube, so dieses bisschen auf die Suche gehen, warum das so ist super, super, super wichtig. Weil ich glaube, das ist so ein bisschen allein, ich hab manchmal das Gefühl, wenn man einfach ausreichend diese Situation reflektiert und dann das Gefühl hat, so ich verstehe jetzt besser, warum ich mich so fühle oder ich bin vielleicht auf die Suche gegangen und im Idealfall, wenn man irgendwann so ein klärendes Gespräch hat, vielleicht versteht man dann auch viel besser die Reaktionen der anderen Person. So, deswegen glaube ich, ist dieses Warum-Thema ist immer so eine Hilfe, dann mit diesen Emotionen umzugehen. So, das heißt nicht, dass man irgendwie für alles einfach irgendwie die erstbeste Entschuldigung nimmt und sagt man, ja, jetzt deswegen und jetzt schließe ich damit ab. Sondern ich glaube, es hilft einem einfach, das so ein bisschen zu durchleuchten, weil, wie du schon sagst, Wut ist ganz oft so ein Indikator, ne? Gerade so, wenn einen etwas an der Person vielleicht auch besonders wütend macht, ist es vielleicht, weil das einfach irgendwie so ein Reizthema bei einem selber vielleicht dann anspricht, ne? Oder dass man dann auch daran erkennen kann, okay, was sind irgendwie Themen, worüber ich mir selber vielleicht auch noch nicht so gut Gedanken gemacht habe oder warum regt mich genau das jetzt so auf? Woran liegt das eigentlich? Und dann vielleicht auch am Ende viel besser in irgendeinem Gespräch später, wenn so die ganzen Emotionen ein bisschen runtergekocht sind, auch irgendwie sagen kann, hey, das und das ist da in mir passiert. Und man das viel besser dann irgendwie auch miteinander angucken kann und einordnen kann, wenn man dafür dann bereit ist. Ja, genau wie du es halt sagst, ne? Ich glaube, das ist so ein bisschen, das ist hier halt so die Krux, weil ich will jetzt auch nicht sagen, ja, Schwamm drüber, kann man einfach, das wird mit der Zeit schon besser. Nee. Du hast ja auch gesagt, da sind Kinder im Spiel und die sehen das ja auch, ne? Die sehen ja auch, da ist ein Konflikt, das spüren die ja, ne? Und auf einmal kommt irgendwer nicht mehr und stellen sich die Frage, warum ist dem so? Und weil Kinder ja auch dazu neigen natürlich, und alle Menschen neigen dazu, ne, dass Menschen, die uns wichtig sind, wir versuchen empathisch zu sein, dann fragen wir uns, warum finden die irgendwen blöd und dann finden wir Gründe, die auch blöd zu finden und erlernen dadurch auch so ein Verhalten. Ich glaube, wenn ich irgendeinen Rat geben darf, und ich bin da jetzt auch, weiß Gott, nicht der Schlauste, ne, weil ich habe auch Konflikte, die sind nicht so ausgetragen, wie die ausgetragen sein sollten, aber ich habe es zumindest meistens versucht, in so ein Gespräch reinzugehen mit auch der Aussage, was habe ich auch falsch gemacht, ne? Wo war ich vielleicht kein guter Freund? Was habe ich nicht richtig eingeordnet? Und nicht mit, ich möchte von dir eine Entschuldigung, ne? Also, ich verstehe immer, dass man das so möchte, aber was ist das für ein Angebot, ne? Willst du dir Zeit nehmen und mir die geben, um mir zu geben, was ich will? Das ist mein Angebot. Und es gibt einen legitimen Punkt, an dem ist das so. Und das hatte ich auch schon, dass ich zu Leuten gesagt habe, hey, für mich wäre jetzt schon so Anerkennen eigener Schuld die Mindestbasis. Ansonsten können und brauchen wir kein Gespräch führen. So. Aber ich biete das im Gegenzug halt auch an und sage halt, wo habe ich einen Fehler gemacht? Und da bin ich nicht immer in der Lage zu. Manchmal bin ich ein absolut sturer Knödel, so. Aber das ist ja meistens, weil man wütend ist. Sind wir ja alle manchmal, ja, genau. Und dann ist man noch nicht bereit für diesen nächsten Schritt, ne? Ja, genau. Das kennen wir alle. Dann sind wir noch an einem ganz anderen Punkt und dann ist noch nicht die Zeit gekommen, das so aufzuarbeiten. Ja. Oh Mann. Ich würde sagen, es gibt dir, glaube ich, mehr Frieden, wenn du das in irgendeiner Weise zumindest so weit aufarbeitest, dass es kein großes Thema mehr ist. Dass du nicht jedes Mal, wenn du daran denkst, in den Kindergarten zu fahren, Wut in dir hochkocht und so. Denn am Ende wollen wir am liebsten alle Herr unserer eigenen Emotionen sein und wir sind wütend, weil jemand anderes sich unserer Emotionen mit bemächtigt hat, indem er gemeine Sachen so uns gesagt hat. Und jedes Mal, wenn wir diese Wut immer wieder hochkochen lassen, passiert der gleiche Moment nochmal. Das macht uns nur noch wütender, weil wieder das Gleiche passiert. Wir durchleben wieder den Schmerz dieses Moments, wir durchleben wieder die negative Emotion Wut und manifestieren das so vor uns hin in der Hoffnung, dass irgendwann eine andere Emotion dabei rauskommt. Und aus persönlicher Erfahrung würde ich sagen, das wird nicht passieren. Es ist völlig okay, wütend zu sein und es gibt eine gute, gesunde Zeit, die man wütend sein darf. Aber wenn es irgendwann merkt man ja, wann es sich nicht mehr gesund anfühlt. Und das klang hier so. Es gibt halt irgendwann wird daraus halt so diese Verbitterung, ne? Und die macht uns am Ende, so eine unangenehm harte Schale. Sodass wir manchmal dann auch andere Leute auch nicht mehr so gut an uns ranlassen. Ja klar, ne, wenn man ständig Schmerz erdulden muss, wird man irgendwann immer härter, damit man den ertragen kann. So, und dann sind wir so ein wütender kleiner Goblin, der durch die Welt läuft und eigentlich kurz vorm Platzen ist die ganze Zeit. Das fühlt sich halt nicht gut an. Ja, okay. Nee, du musst noch ein bisschen, wir nehmen jetzt hier noch ein bisschen, machen wir noch Podcast, ja? Du kannst danach wieder zu deinen Magic-Karten.
Ja. Ich vermisse sie schon so. Oh mein Gott. Ach ja. Nee, aber ja, Wut ist, finde ich, generell eine super spannende Emotion, weil das ist ganz oft, sagt uns das halt, okay, wo müssen wir nochmal ran? Wo müssen wir nochmal genauer hinschauen? Warum macht mich genau dieses und jenes vielleicht auch Verhalten oder irgendwas so wütend und was zeigt mir das an? Worüber ich vielleicht auch bei mir noch ein bisschen nachdenken muss oder ja, was macht es mit mir? Das ist auf jeden Fall immer ein Indikator zum Nachforschen. Ach. Ja. Schwierig. Ja, es ist ein super schwieriges Thema. Deswegen haben wir Am Ende sind wir beim Liebeskummer auch. Ja. Ist ein bisschen, so, ne? Ist es ein bisschen. Haben wir beide, das tut halt weh, weil wir jemanden gern hatten. Ja, ich habe gerade gemerkt, das war bei uns beiden gerade so dieses so, am Ende ist es eine Scheißsituation und manchmal muss man da durch und das ist halt so, man trauert auch, ne? Das ist so dieses Wut. Genau, man ist ja Mensch, man fühlt ja mit den Leuten so, ne? Also man kennt es ja auch, ist halt scheiße. Genau das. Und manchmal kommt halt die Wut dann zuerst und wir alle wissen, dass aber da auch immer diese Trauer mit dabei ist, weil man sich das natürlich im Idealfall alles anders wünschen würde, ne? So, ja. Deswegen fühl dich gedrückt, bitte. Habe ich jetzt heute erst gelesen in einer DM, fühl dich bitte parasozial gedrückt. Ich werde das jetzt fest in meinen Wortschatz mit aufnehmen. Oh, Mann. Kommen wir zur nächsten Scheißsituation. Perfekt, tolle Überleitung. Danke dafür. Das macht mir richtig Freude jetzt. Ja, du. Ne, also manchmal muss man auch gucken, wie packt man die Sachen sich zusammen. Und jetzt haben wir entschieden, fairerweise, das nächste Ding hat schon auch einen soliden Schmunzler mit drin. Okay, glaube ich. Beziehungsweise uns fallen 2, 3 Schmunzler ein, die wir damit einbauen könnten vielleicht. Ich hätte Bock jetzt auch ein bisschen, ich möchte jetzt ein bisschen lachen bei der nächsten. Also hoffe, danke für die letzte Sprache, kommen wir zur nächsten. Ich feuer sie uns mal in die Gehörmuschel. Hallo ihr zwei. Also erstmal ein herzliches Dankeschön für die wöchentliche Joggingbegleitung. Macht echt Spaß mit euch. Ich wollte mal fragen, ob ihr irgendwelche Tipps habt, wenn jemand laut schnarcht. Ich musste mir vor ein paar Jahren mal das Zimmer mit meinem Bruder teilen in einem Familienurlaub und es war furchtbar. Es war so furchtbar. Also wirklich, Holz in Baumfällen neben einem ist angenehmer. Ich habe ihn auf die Seite gedreht, ich habe ihn versucht wach zu rütteln, ich habe ihn angesprochen, es hat nichts geholfen. Möglicherweise habe ich ihm irgendwann auch einfach mal kurzzeitig ein Kissen auf den Kopf gehalten. Aber dann ist mir eingefallen, nein, das ist ja dein Bruder, das kannst du nicht machen. Ich habe sogar versucht, draußen auf der Terrasse zu schlafen. Aber anderen geht's. Ja, war leiser, aber dann war es dann auch irgendwie gruselig und war halt auch nicht die Lösung. Ja, und da dachte ich mir, ich frage euch einfach mal, vielleicht habt ihr eine Idee. Und apropos mein kleiner Bruder, der wird nächstes Jahr 30. Habt ihr da vielleicht auch noch irgendeine Geschenkidee? Also wenn ich Lotto spielen und gewinnen würde, würde ich mir einen Bauernhof kaufen, aber mache ich leider nicht. Ja, habt noch eine schöne Woche. Eine Nasenklammer. Wie süß, aber Bauernhof kaufen. Ich wollte gerade sagen, alle Gadgets gegen Schnarchen. Ey, ich habe ja lebenslange Erfahrung, ne? Mit Schnarchern unter einem Dach zu wohnen. Ey, mein Papa. Der so Zimmer nebenan, ne? Elternschlafzimmer nebenan. Du hattest das Gefühl, da ist gerade eine Motorsäge, muss gerade den kompletten Regenwald abholzen. Ganz liebe Grüße gehen raus, Papi. Ich liebe dich trotzdem, aber das war Pain, wirklich. So, das ist heute noch, wenn ich bei meinen Eltern penne und dann habe ich dieses Glück, ich darf in meinem alten Kinderzimmer, schlumps ich dann in meinem alten Bett. Das ist jetzt zwar nicht mehr ganz mein Zimmer, meine Mama hat es umdekoriert, aber trotzdem, ne? Und dann bin ich immer so, good old times. Und dann der Trick ist halt, man muss vor dem Schnarcher ins Bett gehen. Ja, das ist der genau Trick. Das Gleiche, ich sage. Mein Bruder ist vorher einschlafen. Auch das ist der Schnarcher. Ich habe früher immer gesagt, krasser Schnarcher. Heute weiß ich's besser. Ich habe einen Kumpel getroffen. Oh mein Gott. Also wirklich so, wenn ich es so schlimm nachmachen wollen würde, wäre es nicht so schlimm, wie er schnarcht. Ja. Also ich habe noch nie gehört, es war mir nicht bewusst, dass Menschen so laut dieses Geräusch produzieren können. Also wirklich, als ich das erste Mal gehört habe, dachte ich, der verarscht mich. Ich dachte, das ist ein Witz, als ich in den Raum kam. Da haben wir auch mit so Kumpeln in der Hütte irgendwie, die hatten wir gemietet, gepennt und ich komme halt ins Schlafzimmer und es ist so laut, dass ich gelacht habe, weil ich dachte, das ist ein Witz. Und du dann so, und er hört nicht auf und du so, genau. Seitdem würde ich sagen, mein Bruder, easy peasy, gar kein Problem. Ja, so. Also, aber ich bin der einzige Mann in meinem nahen Familienumfeld, der nicht schnarcht. Also mein viele Vater denken schnarcht. Das auch. Und sie schnarchen trotzdem. Nee, ne? ich schnarche, keine Ahnung, ganz selten, glaube ich mal, aber meine Partnerin zumindest sagen, ich schnarche nicht. So. Oder sie hat den tiefsten Schlaf der Welt, kann auch sein. Hat ich sie würde auch? Immer sagen, aber Schlafkopfhörer, ne? Die sind's. Gamechanger.
So, um einfach Geräusche ausblenden zu können. Und wie gesagt, der Tipp bleibt, ich finde es auch schlimm, also wenn vor allem, wenn jetzt, ne, der Mann hat wenn er so eine leichte Erkältung hat oder so, ne, so die Pollenzeit ist und so, und dann liegt er da neben mir und ich liebe diesen Menschen, ich liebe ihn so sehr. Aber dieses Schnarchen und dann liegt man daneben und wenn ich mir vorstelle, das wäre jeden Abend, wäre das mein Prozedere, im Schlafen zu gehen. Ich verstehe dann, warum das ein Scheidungsgrund ist, ne? Das verstehe ich dann, weil das ist ja, wenig Schlaf macht uns mürbe. Ja, aber dann kann man doch das Schlafzimmer aufteilen. Ja, würde ich auch sagen, das würde ich auch machen. Man findet natürlich gibt es da Lösungen für. Da würde ich auch sagen, man kann sich ja zum Schmusen treffen und zum Kuscheln, dann geht man ins getrennte Bett. Also dann ist das so. Das würde ich dann auch irgendwie machen. So, ich schnarche. Das machen ehrlich gesagt auch die meisten Menschen, die ich kenne, bei denen das ein Problem ist, machen das so. Die schlafen halt einfach in getrennten Betten. Also die Leute schnarchen ja auch nicht, weil sie dich hassen, sondern das ist halt so. Nee, und genau. Ganz oft hat das ja auch so was zu tun mit, keine Ahnung, mit der Nasenscheidewand oder mit ein bisschen Übergewicht oder keine Ahnung so, ne? Komplett. Ist halt das Problem ist halt, was sie ja auch so wundervoll beschrieben hat, man entwickelt wirklich so Aggressionen. Man liegt im Bett, man ist so, ich will mich hier entspannen. Und man wird sauer und man will ja auf die Person nicht so sauer sein, weil sie hat schon gesagt, eigentlich will sie ihrem Bruder einen Bauernhof schenken. Und dann ich will diesem Mann einfach einen Bauernhof schenken, damit er sein bestes Leben kann, bis zu diesem Stadium, an dem sie ihm ein Kissen auf den Kopf drückt, ne? Da ist auch ein weiter Weg hin. Und dieses Schnarchen, ich liebe meine Partnerin halt auch, die schnarcht zum Glück auch nicht, aber die macht sowas anderes. Die macht so beim Einschlafen, macht die manchmal so. Was? Also immer wenn sie ausatmet, kommt Ja, wie gut. Und ich bin seit ein paar Jahren leider super leichter Schläfer. Mich weckt alles auf und nervt mich so hart einfach. Und ich bin dann mittlerweile auch so, dass ich dann kurz rüttle und sage, oh, es tut mir so leid, ne? Aber ich kann so nicht einschlafen. Aber ich merke, was für mich viel schlimmer ist, sind arrhythmische Geräusche. Und das macht dieser Kumpel, den ich eben erwähnt habe, auch. Der schnarcht halt nicht so, sondern schnarcht so. Oh mein Gott. Und so ist dann wirklich so, zwischendurch kommt noch mal ein anderes Geräusch dazwischen, der findet mal noch ein neues Schnarchgeräusch und so. So schnarcht der. Und du liegst da halt und denkst, kannst dich auch nie darauf vorbereiten mental, dass der nächste Schnarcher kommt. Nein, das ist ja schrecklich. Da ist zu viel Überraschung am Start. Ich meine, für manche wäre es wahrscheinlich ein toller Nervenkitzel, weil man so denkt, so, ja, cool, da ist immer mal was Neues dabei. Aber ich fände es auch richtig schrecklich. Nee, oh nee. Oh absolute Folter. Es ist wirklich absolute Folter, leider. Und es tut mir auch so leid, weil man will ja auch nicht diese schlechten Gefühle dann für diese Person fühlen, ne? Aber es ist wirklich, Schnarchen ist fies. Es ist so. Und also ich kann wirklich nur empfehlen, Schlafkopfhörer, sämtliche Anti-Schnarch-Gadgets ausprobieren. So, das ist auf jeden Fall ein Ding, was man testen sollte. Und am Ende früher einschlafen mit den Schlafkopfhörern, damit man dann auch nicht geweckt wird. Das rettet Leben, wie wir in diesem Fall auch hören. Also Leben und Beziehung. Aber so habe ich das früher auch gemacht. Ja. Mein Bruder schnarcht auch und ich habe einfach versucht, wusste, okay, ich muss 15 bis 20 Minuten vorher ins Bett, wenn wir irgendwie zelten sind und muss einschlafen, bevor er die Chance hat, mich in den Terrorsäge-Modus zu jagen. Ja. Boah, ich bin auch gespannt, vielleicht hat irgendjemand von euch noch den absolut perfekten Tipp oder hat schon alle Gadgets ausprobiert, weil wir haben bestimmt schnarchende Spreizes hier, oder? Also ich denke mal, wir haben schon. Bestimmt. Das betrifft ja richtig viele Leute. Ist so, ist wirklich so. Die meisten, die ich kenne, finden das selber ja auch kacke. Ne? Also jetzt mal so ein paar ernste Worte. Das machen die Leute ja wirklich nicht, um einem Leid zuzufügen. Ne? Die gehen ja auch mit schlechten Gewissen schlafen. Und wie scheiße ist das, wenn du dich jeden Abend ins Bett legst und dich schuldig fühlst. So. Genau, das ist auch kacke. Das fühlt sich für alle Seiten richtig kacke an. Weil man will auch nicht, also es ist jetzt nicht so, dass man als Schnarcher ins Bett geht und sagt, haha, jetzt wieder die ganze Familie nerven. Es ist der Appell fürs getrennte Schlafzimmer. Das ist halt wirklich so ein Gamechanger. Das machen so viele meiner Freunde, machen das so, schlafen in verschiedenen Zimmern. Schallschutz. Ja, oder das, ne? In so einer Soundproof-Kammer. Man macht sich so eine Soundproof-Schlafkammer. So eine Tonkammer, geil. So eine kleine, wie so eine Raucherkabine in der Ecke einfach. Und da schläft die andere Person. Man winkt sich abends nochmal so zu. Oder man macht, was auch geil wäre. So eine Gegensprechanlage. Ja, pass auf. Man hat so ein gemeinsames Bett, aber man schneidet es quasi in der Mitte durch, macht so einen Glaskasten drum.
und der so komplett soundproof ist. Warum schneidet man das denn durch? Man kann doch einfach 2 Betten kaufen. Aber warte. Wie in so fancy Büros, wo man diese Telefonkabinen drin hat, ne? Weißt du, kennst du das? In so Coworking Spaces. So eine schalldichte Schlafkabine. Schalldichten, genau, sowas halt. Das baut man ums Bett rum. Ey, das ist jetzt schon der Plot von irgendeinem Horrorfilm. Und dann vergisst die Tür geht nicht, der Partner neben dir wacht nicht auf und du bist da drin so. Oh mein Gott. Nein, aber dann, dass man so, ich dachte gerade an so eine Funktion, wo man so einen Knopf hat und dann geht das so auf. Und dann kann man sagen, oh, heute können wir mal ein bisschen schmusen und dann ist so, okay, gute Nacht und dann drückt man so einen Knopf und dann wird das so eine Durchreiche. Ja. So ein schiebt man wie so ein Türschieber, schiebt man so auf. Hallo, haben Sie vielleicht Bock zu tackern? Nee, schiebt einfach wieder zu. Ja. Oder lässt die Kopfhörer auf, tut so, als sollte ich nicht hören. Aber ich sehe da Potenzial für uns. Vielleicht, wenn wir doch nochmal ein Unternehmen gründen wollen, vielleicht könnten wir da sowas erfinden. Da sehe ich uns. Also wenn jemand hier Investor ist und ein großes Interesse daran hat, richtig Geld zu versenken. Ja. Wir haben eine Hammeridee. Wir haben eine richtig Hammeridee. Ich sehe uns, eine richtige Hammeridee, wie Sie Ihr Geld jetzt verbrennen könnten. Ich sehe uns jetzt schon auf so Messen zum Thema so Wellness, Gesundheit. So bei diesen Messen mit so einem Stand, wo wir diese Kabine haben und dann mit 10 Schiebereglern in allen Formen. Ist das eine Scheißidee. Mit unterschiedlichen Größen von Öffnungen und ganz vielen lustigen Knöpfen, die man drücken kann. Und dann sehe ich uns da, wie wir das präsentieren. Ich breche jetzt hier ab. Wir brechen hier ab. Das war's mit der heutigen. Ich find's super. Leute, schreibt in die Kommentare, ob ihr das sehen wollt, ob ihr euch das wünscht, wer investieren würde. Ne? Schreibt vor allem eure besten Namen. Das finde ich viel wichtiger, aber ihr könnt auch ein paar Ideen. Ja. Auch gerne schreiben, wenn ihr Bock habt, da in unser Unternehmen da zu investieren. Wir werden bald uns dann sehen auf sämtlichen High-Performer Treffen, wo wir unser neues Projekt vorstellen. Höhle der Löwen ruft uns quasi schon. Da machen wir eine geile Präsi. Bauen den Prototypen. Ich kann nicht mehr, ich lieb's. Wir können auch Namensvorschläge für die Firma. Schnarchbox, Schnarchtritt. Ja. Vielleicht können wir das unter unserem Spreizi-Branding. Ich spüre da einen guten Namen. Weißt du? Den Schlafspreizer. Ich spüre da keinen guten Namen. Also, schön, dass ihr dabei wart. Bis nächste Woche. Bis nächste Woche. Danke euch. Tschüssi. Tschüss.